E. A. Poe Productions E. A. Poe Productions liest Deutsche Balladen. Heute Konrad Ferdinand Mayer Die Füße im Feuer Wild zog der Blitz. In fahlem Lichte steht ein Turm. Der Donner rollt. Ein Reiter kämpft mit seinem Ross, springt ab und pocht ans Tor und lärmt. Sein Mantel saust im Wind, hält den scheuen Fuchs am Zügel fest. Ein schmales Gitterfenster schimmert goldenhell und knarrend öffnet jetzt das Tor ein Edelmann. Ich bin ein Knecht des Königs als Kurier geschickt, nach Niem, herbergt mich. Ihr kennt des Königs Rock? Es stürmt. Mein Gast bist du. Dein Kleid? Was kümmert's mich? Tritt ein und wärme dich. Ich sorge für dein Tier. Der Reiter tritt in einen dunklen Ahnensaal. Von eines weiten Herdes Feuer schwach erhellt, und je nach seines Flackerns launenhaftem Licht droht hier ein Huguenot im Harnisch, dort ein Weib, ein stolzes Edelweib aus braunem Ahnenbild. Der Reiter wirft sich in den Sessel vor dem Herd und starrt in den Lebendgenbrand. Er brütet, gafft. Leis sträubt sich ihm das Haar. Er kennt den Herd, den Saal. Die Flamme zischt, zwei Füße zucken in der Glut. Und den Abendtisch bestellt die Kreiseschaffnerin, mit Linnen blendend weiß. Das Edelmägdlein hilft. Ein Knabe trug den Krug mit Wein. Der Kinderblick hängt schreckenstarr am Gast und hangt am Herd entsetzt. Die Flamme zischt, zwei Füße zucken in der Glut. Verdammt! Dasselbe Wappen! Dieserselbe Saal! Drei Jahre sind's! Auf einer Huguenottenjagd! Ein fein, halsstarrig Weib! Wo steckt der Junker? Sprich! Sie schweigt! Bekenn! Sie schweigt! Gib ihn heraus! Sie schweigt! Ich werde wild! Der Stolz! Ich zerre das Geschöpf! Die nackten Füße packe ich ihr und strecke sie tief mitten in die Glut! Gib ihn heraus! Sie schweigt! Sie windet sich! Ich! Saßt du das Wappen nicht am Tor? Wer hieß dich hier zu Gaste gehen? Dummer Narr! Hat er nur einen Tropfen Bluts, erwürgt er dich! Eintritt der Edelmann! Du träumst! Zu Tische, Gast! Da sitzen sie, die drei in ihrer schwarzen Tracht und er. Doch keins der Kinder spricht das Tischgebet. Ihn starren sie mit aufgerissenen Augen an. Den Becher füllt und übergießt er. Stürzt den Trunk! Springt auf! Herr! Gibet mir jetzt meine Lagerstatt! Müd bin ich wie ein Hund! Ein Diener leuchtet ihm, doch auf der Schwelle wirft er einen Blick zurück und sieht den Knaben flüstern in des Vaters Ohr. Dem Diener folgt er taumelnd in das Turmgemach. Fest riegelt er die Tür. Er prüft Pistol und Schwert. Gelb pfeift der Sturm. Die Diele behebt. Die Decke stöhnt. Die Treppe kracht. Dröhnt hier ein Tritt. Schleicht dort ein Schritt. Ihn täuscht das Ohr. Vorüberwandelt Mitternacht. Auf seinen Liedern lastet Blei und schlummernd sinkt er auf das Lager. Draußen plätschert Regenflut. Er träumt. Gesteh! Sie schweigt. Gib ihn heraus! Sie schweigt. Er zerrt das Weib. Zwei Füße zucken in der Glut. Aufsprüht und zischt ein Feuermeer, das ihn verschlingt. Erwach! Du solltest längst von hinnen sein. Es tagt. Durch die Tapetentür in das Gemach gelangt. Vor seinem Lager steht des Schlosses Herr. Ergraut. Dem gestern Dunkelbraun sich noch gekraust das Haar. Sie reiten durch den Wald. Kein Lüftchen regt sich heut. Zersplittert liegen Äste Trümmer quer im Pfad. Die frühesten Vöglein zwitschern, halb im Traume noch. Friedselige Wolken schwimmen durch die klare Luft, als kehrten Engelheim von einer nächtgen Wacht. Die dunklen Schollen atmen kräftgen Erdgeruch. Die Ebene öffnet sich. Im Felde geht ein Pflug. Der Reiter lauert aus den Augenwinkeln. Herr, ihr seid ein kluger Mann und voll Besonnenheit und wisst, dass ich dem größten König eigen bin. Lebt wohl. Auf nimmerwiedersehen. Der andere spricht. Du sagst's. Dem größten König eigen. Heut ward sein Dienst mir schwer. Gemordet hast du teuflisch mir mein Weib und lebst. Mein ist die Rache. Redet Gott. Redet Gott.